Welcome to Dubster Wars Na, mal sehen, was das wird Wir warten nur auf Captain Howdy Jetzt sagt mir nicht, du hast wieder irgendwie ein komisches Auto genommen Alter, du hast nicht den... Nee, du hast nicht den... Oh Gott, er hat den Marshall genommen Den Riesengeländemach Ach du Scheiße Ciao Oh nein Ich hab mit Rückspiegel geguckt, hab den Checkpoint verpasst Weil ich mir die Scheiße angucken wollte mit euch da, ey Wir sind schon wieder letzter, oder was? Geil, ich bin nur da durchgefahren Wie geil war das denn? Oh, ich glaub ich... Ich glaub ich mach euch alle nuggig Ich stand nicht unter den Brügel durch mit dem Arsch Total geil Oh, vor mir ist noch einer mit dem Motorrad Das war eben so geil, vor dem Tunnel haben sich zwei quergestellt Wieso nicht? Das ist doch Quatsch Du lügst Du lügst doch Ah, der Motorradfahrer ist jetzt zweiter Und Gallo ist auch im ersten... Oh, der Blick auf Los Santos Ich glaub ich muss den Motorradfahrer gleich mal runter Von seinem, äh, hohen Ross Aber der, der fährt, äh, der hat einen Vorurteil mit seinem, mit dem Motorradchen Weil das, glaub ich, ganz gut händelt Nein! Ja, freu dich mal auf die nächste Ach, so ne Scheiße Der Kerl mit seinem Motorrad hat so einen Vorteil Ich hab mich ja schon gefreut, dass ich mit meinem Hüfter hier Megamäßig, äh, ja genau, da kommt niemand hoch So, ja, ich hab's geschafft Puh Na, der Typ mit dem Motorrad ist schon voll weg hier Das war bestimmt der Horst, der kennt die Strecke, weißt du? Und welcher Platz bist du, wenn du so gut durchkommst? Hey, da kommt, da kommt noch ein Masern Hey, da kommt noch ein... Was für ein Feigling Es glaub ich nicht, ich komm da nicht hoch Ich komm da nicht hoch Ihr, ihr holt wieder alle auf jetzt, so ne Scheiße Ey, das glaub ich mir nicht, ich war die ganze Zeit Zweiter, jetzt bin ich vorletzter, ne, fünfter bin ich, als ich vorletzter Ja, aber gut, die anderen haben auch so ein Problem, da hoch zu kommen Alter, das kann nicht wahr sein Fahr da nicht hoch, fahr da nicht hoch Ja, da ist besser Oh nein, ja, entschuldigung Ich war, ich war erster Alter Der Typ mit dem Motorrad, der ist doch schon längst im Ziel, oder nicht? Ja, jetzt geht's nur bergab, weißt du? Ja, ich glaub da hast du ein Problem jetzt, bergab kriegst du überhaupt Probleme mit einem Riesenreifen Außerdem musst du durch einen ganz kleinen Tunnel, da kommst du wahrscheinlich wieder nicht hoch Da vorne ist das Ziel, ich lach nicht tot, ey Ja, da ist noch, einen kriege ich noch, einen kriege ich noch, einen kriege ich noch Ja Ich hab noch einen gekriegt Ne, ich hab noch zwei gekriegt Herrlich Und bitte, mach zu, ich will Captain Audi angucken Bitte schalte um auf seinen Kanal, die Ich finde das ist witzig Ich habe schon das Gefühl, ich kam da nur gerade so Du kommst ins Ziel, komm 5 Sekunden, gib Gas, gib Gas, gib Gas, gib Gas, gib Gas, gib Gas, du schaffst das Ja, du bist auch reingekommen Oh, ich lach mich tot Nein, ich lach mich tot, ey Ne, der hat gewonnen Was ist mit dem Motorrad? So ein Schwachsinn Naja, ich fand es witzig Naja, ich würde es noch mal